Und die Melange, der Tino hat es angesprochen, die Melange aus Omas gegen Rechts Und die hört man ganz genau Und letzter Generation, die befruchten sich offenbar politisch gegenseitig Diese Melange hat heute ein bisschen unter dem Wettergott gelitten Aber wir wissen, normalerweise ist der Himmel schön blau Es ist ja blau Wir haben ein anderes chemisches Verfahren benutzt Aber es ist absolut genauso rein Wer weiß wie lange noch, hoffentlich noch sehr lange